Montageclips, Schrauben und Dübel sind in der Lieferung in einem transparenten Säckchen mit der Aufschrift Zubehör enthalten. Erforderliches Werkzeug sollte griffbereit sein. Verlängern Sie die Nische bis zur Decke. Nun ermitteln Sie die Stelle, an welche das Rollo zu montieren ist. Achten Sie darauf, dass der seitliche Überstand auf jeder Seite gleich ist. Jetzt messen Sie von den äußeren Rändern 7 cm nach innen und markieren Sie diese Stelle. Ermitteln Sie den gewünschten Abstand zwischen Wand und Rollo nach Ihren Wünschen, in diesem Fall 10 cm. Montieren Sie die Trägerclips auf den vormarkierten Stellen. Teilen Sie die weiteren Montageclips auf die übrige Breite gleichmäßig auf. Jetzt können Sie das Rollo an die Clips einhängen und öffnen und schließen.